So, 1990, ein paar zerquetschte, komponierte ich einen Song, der hieß Party. Und in diesem Song textete ich in der ersten Strophe schon, 100 lebende Kadaver schlagen heute ihren Takt auf Gebeinen von Enterbten und sie schwören einen Pakt, dass die Leute nie mehr tanzen sollen, singen, fröhlich sind, ohne ihren neuen Lustigmacher, den es jetzt bald gibt. Nie mehr wird man feiern ohne Lustigmach 03, gibt es in Dosen, ist nicht teuer, gibt es flüssig und als Brei. Deine Lieblingsfarbe steht mit größter Sicherheit zur Wahl. Wer es einmal trinkt, trinkt es ewig, weil es süchtig macht, oh ja, und so weiter. Where's the party? Tja, die Party fängt an, wenn wir die Impfung haben, wird uns immer erzählt. Und dieser Lustigmacher, um den es hier geht, das ist die Impfung. Also, bin ich der Erfinder von Corona und Co. Der Impfung, des neuen Geschäftsmodells. Zu diesem Song kann man verdammt gut tanzen, finde ich. Jedenfalls konnte man das damals und ich gewann einen Wettbewerb damit. Es war Gegenstand im Fachblatt, Sony-Monatssieger, auch so Anfang 1990-bar zerquetschte. Und ja, es war schon ein beachtlicher Erfolg für mich damals. Ich habe dann Party auf der CD Heinrich Hurra veröffentlicht, auf meinem eigenen Label Songlab. Und jetzt sollen sie auch mal ihren Spaß damit haben. Hören wir uns das ganze Ding nochmal zusammen an. Viel Spaß. Hundert lebende Kadaver schlagen heute ihren Takt. Auf die Beine von Enterbten, sie schwören einen Takt. Dass die Leute nie mehr tanzen sollen, singen und fröhlich sind. Ohne irgendein Lustigmacher, den es jetzt bald gibt. Nie mehr wird man feiern ohne Lustigmach 03. Gips in Dosen ist nicht teuer, gibt es flüssig und als Brei. Deine Lieblingsfarbe steht mit größter Sicherheit zur Wahl. Wer es einmal trinkt, trinkt's ewig, weil es süchtig macht. Oh ja! Where's the party? Where's the party? Where's the party? Where's the party? Wole Party? Where's the party? Donde ist der Landgesta? Wo ist denn hier die Party? Ich komme mit meiner Sister. Ich komme von Edinburgh. What's the party? What's the party? What's the party? Setz du einmal aus, passiert's wofür, der ist jahrelang gegraut. Du kriegst Haarausfall und grüne große Puzzeln auf der Haut. Du kriegst Falten auf der Stirn und Wachzen um den Mund. Du kriegst Ähnlichkeiten mit Zombies und wirst nie mehr ganz gesund. Es tanzen nur noch Tote, die bereits erschossen sind. Das Lachen ist verboten ohne Lachberechtigung. Gute Laune kommt vom Fließband, denn sie haben sie bezahlt. Love Songs, Love Songs, Love Songs, leider immer zweite Wahl. Brachial Gewalt ist nötig und totale Ignoranz. Um sie aus der Stadt zu treiben, tanzen wir den Affentanz. Und wir feiern unsere Party, bis sie nur noch eskaliert. Und den Bösen alle Dosen lustig machen, er explodiert. Wenn wir uns nicht endlich wehren, würden wir die Opfer sein. Diese Bande von Verschwörenden, sie geben nicht klein bei. Where's the Party? Where's the Party? Where's the party? Where's the New Party? Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017